Hallo miteinander und herzlich willkommen zurück zu Let's Play Skyrim. Wir sind da gerade aus dieser verlassenen Hütte rausgerührt worden von der Moira. Und wie hat sie geheißen? Ich weiß es nicht, wie sie geheißen hat. Auf jeden Fall würde ich jetzt gerne die Mission, wo sie mir gegeben hat, jetzt da, die würde ich gerne machen. Ich würde gerne zu der Dunklen Bruderschaft, dort Quests machen und dann weitergehen zum Alduin. So, jetzt hat sie gesagt, irgendwie südwestlich, oder? So. Gehen wir zu der Ruine. Ach. Wo sind denn Feinde in der Nähe? Ich sehe keine roten Pünktchen und sonst sehe ich auch nichts sich am Bewegen. Bist du ein Feind? Hä? Voll blöd. Ich habe es wieder länger nicht gespielt, also ich muss zuerst wieder ein bisschen reinkommen in die Steuerung. Ja, wo sind denn Feinde? Und es stresst mich schon wieder ein bisschen. Komm schon. Lauf mal einfach ein bisschen weg. Probiere nochmal von da aus zu reisen, wenn es so behindert ist gerade. Entschuldigung. Ja, es geht. Super, einfach 2 Minuten verschwendet, um vom Feinden wegzukommen, um mich zu porten. Ah, das Spiel. So, komm. Ich will die Dunkelbruderschaft Quests schauen. Ich weiss nicht, wie sie sind. Ich habe schon gehört, sie seien viel schlechter als in Oblivion. Und schon im Oblivion sind sie nicht auch gut gewesen. Bist du noch von mir dran? He? Und jetzt im Süden. Gut. Feinde sehe ich keine. Den Ork müssen wir immer noch töten, aber das mache ich dann, wenn ich mit der Dunklen Bruderschaft fertig bin. Hä? Aha. Oh, jetzt gibt es wieder so ein Losungswort. Ich habe doch keine Ahnung mehr. Sorry, ich muss geschwind husten. So. Was ist die Musik des Lebens? Was? Willkommen zu Hause. Still, mein Brüder. Willkommen zu Hause. Leute, ich habe Lust, ein Super Nintendo Spiel zu Let's Playen mit Synchronisierungen, wo ich meine Stimme verstelle. Ich bin mir sehr, sehr fest am Überlegen, jetzt nice zu starten. Aber es gibt viele Leute, die ein bisschen verbohrt sind mit den Grafiken. Mal schauen, ob das gut ankommt. Es wäre Chrono Trigger, es ist ein zuckersüßes Spiel. Sprich mit Astrid. Ja gut, da darf eh nichts gefährlich sein, ich meine. Aber rasch ein bisschen umschauen wäre cool. Hm. Die Wahrheit. Das ist ein bisschen zu lange Wahrheit, sorry. Lass da. Was ist das? Schau, es verkehrt da, ist sie so? Ja. Eher. Was hat's da sonst noch? Hm. Nicht wirklich etwas, he? Nochmal so. Genau, die muss ich auch endlich abgeben. Ich habe keine Ahnung, was die bewirken. Ah, hey, hoi. Ich hoffe, ohne ihr habt Maske. den Ort ohne Mühe gefunden. Voll. Und jetzt? Was nun geschieht? Ihr beginnt euer neues Leben in der Dunklen Bruderschaft. Ihr gehört nun endlich zur Familie. Dies ist, wie ihr selbst seht, unsere Zuflucht. Ihr findet in ganz Himmelsrand keinen sichereren Ort. Also macht es euch gemütlich. Ich fühle mich geehrt. Nein, eben, ich bin da der Schweigetyp in der Dunkelbruderschaft. Ja. Die Stille steht euch gut zu Gesicht. Sie verleiht euch etwas Geheimnisvolles. Aber nun zum Geschäftlichen. Ich bereite einen Auftrag für euch vor. In der Zwischenzeit solltet ihr mit Nasir reden. Er hat vielleicht ein paar kleinere Aufträge zu vergeben, mit denen ihr euch über Wasser halten könnt. Die Mutter der Nacht wird schon bald eintreffen. Dann werden die Dinge hier garantiert noch interessanter. Ah ja, noch etwas. Ein Willkommensgeschenk. Yes! Rüstung der dunklen Bruderschaft. Möge sie euch gute Dienste leisten bei all euren Vorhaben. Ich glaube wieder eine leichte Rüstung. Hä? Ja gut, ich möchte gerne ein bisschen Schatten kaputt. Egal, sie sieht cool aus, ich werde sie auf jeden Fall anlegen. Aber ich möchte dann noch ein bisschen wissen, wer die Mutter der Nacht ist. Ich weiß es ungefähr, aber Die unheilige Oberin, die verhüllte Dame, die Herrin der Leere. Sie trägt viele Namen. Das Oberhaupt. Vor sehr langer Zeit schenkte Sithis einer Frau fünf Kinder. Sie tötete sie, um seine Gunst zu erlangen, und wurde so zur Mutter der Nacht. Wenn man derartige Geschichten glaubt. Heute ist sie, nun, sie ist nur noch ein Skelett. Ein alter Leichnam. Was aber viel wichtiger ist, es handelt sich um einen Leichnam, der von ihrem Bewahrer in diese Zuflucht gebracht wird. Ist das nicht mal so eine Statue gewesen in Oblivion, dort in dem Holzhütten-Zeugs, wo man hat können einen Segen abholen? Sie wird also da hingebracht. Ja, vor einigen Eben, ja, in Monaten Cyrodiil, ich hab's erfuhr ich gewusst. vom Bewahrer der Mutter der Nacht, dass er nach seiner Abreise aus Cyrodiil in Himmelsrand angelangt war. Die Krypta der Cyrodiil, Mutter der sorry. Nacht in Bravil wurde zerstört. Ja, in Bravil, genau, Das sag haben wir mal. dem Chaos des Krieges gegen die Thalmor zu Schreibfehler. verdanken. Also musste sie umziehen. Ich weiß nicht, wo sich der Bewahrer in den vergangenen Monaten aufgehalten hat, aber ich habe unlängst einen weiteren Brief erhalten. Er bringt die Mutter der Nacht hierher, schon bald. Okay. Von wo kommen eigentlich die Aufträge? Wahrscheinlich einfach von den Leuten, oder? Sie kamen immer von der Mutter der Ach so. Nacht. Potenzielle Auftraggeber mussten das schwarze Sakrament vollziehen, damit sie ihre Gebete erhört. Die Mutter der Nacht teilte dem Zuhörer dann die genauen Umstände mit. Der Zuhörer entsandte dann einen Sprecher, der den Auftrag mit dem Auftraggeber offiziell vereinbarte. Ach, das ist alles aber schon sehr lange her. Es gab schon seit Jahren keinen Zuhörer mehr. Nicht seit Cyrodiil im Krieg mit dem So Thalmor blöd. überrannt wurde. Aber die Leute wissen das noch. Also vollziehen sie noch immer das Ritual. Und früher oder später erfahren wir davon. Wenn jemand uns braucht, finden wir es auch heraus. Gut, was ist, wenn ich beim Töten verwütscht werde? Das vermeidet ihr besser. Natürlich ist auch mir bewusst, dass es nicht immer so einfach ist. Manchmal geht es... Mord ist selbstredend ein äußerst schweres Vergehen. Ihr könnt natürlich fliehen, aber der Preis... Ja, es Wenn ist die normal, Wache komm. Es gibt aber noch eine andere Möglichkeit. Einige Mitglieder Okay, der ja, Diebesgilde das in ist klar. Riften kennen Mittel und Wege, ihre Irgendwelche Früher Regeln? war die dunkle Bruderschaft an die 5 Gebote gebunden. Was, nicht mehr? Aber wir halten uns schon seit Jahren nicht mehr Oh mein daran. Gott, hey, was ist da All passiert? diese Regeln, all die Disziplin und seht nur, was am Ende aus der dunklen Bruderschaft geworden ist. Ja, schau Wir so. sind die Letzten unserer Art und wir leben nach unseren eigenen Vorstellungen. Kein Disziplin. Respektiert einfach eure Familie. Wenn ihr das tut, ergibt sich alles andere von selbst. Ja, aber schaut mal den Haufen an. Jeder macht, was er will, jeder tötet, wer er will, was weiß ich. Gefällt Stellt mir euch nicht auf jeden mehr. Also Fall da den müssen wir etwas Mitgliedern ändern, eurer Leute. neuen Schaut Familie das mal an. vor. Es Nein. kann kaum erwarten, euch kennenzulernen. Spielt den Teil, wo er versucht, euch Süßigkeiten zu kaufen. Gut, in Ordnung. Dann mal los. Oh, ihr seid aber ein hübsches, kleines Mädchen. Möchte das Zuckerstück ein Zuckerstück? Oh ja, wie wäre es mit etwas Schokolade? Oh ja, bitte, werter Herr. Mama und Papa haben mich allein gelassen und ich bin so hungrig. Ich kenne eine Abkürzung Shit. Zum Süßigkeitenladen. Durch diese Gasse hier. Oh ja, sehr gut, sehr gut. Oh weh, hier unten ist es aber finster. Oh, aber ihr seid so wunderschön, so ein strahlendes Lächeln. Eure Zähne, eure Zähne. Nein. Uah. Hä? Ach, Babette, ihr seid wirklich schlimm. Was ist mit euch, Festus? Wie ist euer letzter Auftrag gelaufen? Okay, das sind Oh wohl ja, so. bitte, Alter. Gehen wir mal zum Nazi. Erfreut uns mit euren Ihr seid Geschichten, also das Werner. Jüngste Mitglied unserer schrumpfenden kleinen Problemfamilie. Ich habe einige Geschichten über euch gehört. Ist das nicht das Mädchen dort, wo mich immer so dumm anmacht, dort in Weißlauf? Klammheimlich Drillinge zu Aha, ihr gebt euch wohl gerne mysteriös und tiefgründig, hm? Erstaunlich. Das mag ja eure Ziele beeindrucken, aber bei mir müsst ihr euch schon mehr anstrengen. Du hast Arbeit für mich. Nun, es gäbe da schon noch den einen oder anderen unerledigten Auftrag zu vergeben. Es werden auch noch weitere Aufträge hier eintrudeln. Ich werde sie euch zuteilen, sobald sie verfügbar sind. Ihr könnt sie dann nach Belieben erledigen. Ja, tönt einfach. Ist es auch. Ich will euch aber nichts vormachen. Diese Aufträge sind nicht besonders glanzvoll. Und reich werdet ihr dabei auch nicht. Ich brauche nur Erfahrung. Wenigstens bleibt ihr beschäftigt. Erledigt sie ganz nach Belieben. Die Zielpersonen gehen nirgendwo hin, also besteht kein Grund zur Eile. Ihr könnt mir den Vollzug dieser Aufträge entweder einzeln melden oder warten, bis ihr alle Ziele eliminiert habt. Bleibt ganz euch überlassen. Ah, ich brauche Training Ich für die werde euch leichte zeigen, Rüstung. wie ihr euch wirksam schützen könnt und Zwar, dabei wie viel dennoch Gold schnell habe auf ich? den Beinen bleibt. Gehen wir mal auf 42. Ja. Was? Ah, ich muss zuerst eine Stufe aufsteigen, um das Training fortzusetzen. Ich bin parat für die ersten Aufträge. Na dann mal los. Ich habe im Augenblick drei Aufträge zu vergeben. Eure Ziele sind der Bettler Narfi, ein ehemaliger Müller namens Enodius Papius und die Minenleiterin Beithild. Erledigt diese Aufträge, dann werden wir sehen, ob es noch mehr Arbeit für euch gibt. Okay, Ihr habt dann machen wir das. Aber zuerst steigen wir noch eine Stufe auf. Und auf Ausdauer kommen. Ich würde jetzt auch noch gerne ein bisschen schleichen skillen, einfach weil ich jetzt da leichte Rüstung bekommen habe und... Ah, bin ich wieder falsch. Warte, das könnte ich da. Nein, das schon. Ja, voll. Rüstungen. Nein. Sechsfache Schaden. Nein, das will ich auch nicht. Soll ich einfach leisliger werden? Komm, ich werde einfach leisliger. Ich werde jetzt Mein Freund, macht euch ans Fiesling. Werk. Ein übler Fiesling. Ganz ein übler Fiesling. Uah. Schattenhandschuhe, Schattenkapuze und Schattenrüstung. Wie schaut mich schon wieder an, genau. Tja, Also, ist es wahr? ganz okay, aber die früher ist geiler gewesen. Bruder, Viel geiler. So, gehen wir den ersten Auftrag noch machen. Und die anderen zwei heben wir uns dann für den nächsten Part auf. Aber jetzt ein bisschen Action müssen wir schon noch haben, finde ich. Ich meine, das haben wir jetzt gemacht. Hin und her gelaufen, rumbabbeln, ein bisschen Geschichten zuhören. Es ist ja schön und interessant, das ist Skyrim. Aber für ein Let's Play nicht so geeignet. So, jetzt muss ich schauen, sind die Ziele aktiv? Nein. So, alle drei aktiv. Wo ist der erste? Da sind wir noch nicht gewesen, das ist blöd. Enodius Papius ist so weit weg, das ist auch ein bisschen blöd. Dritte. In Ivarstatt. Hol mir doch den in Ivarstatt. Und ich tue mich das nächste Mal dann gerade auf den Weg machen, um den Papius zu holen. Und am Schluss reisen wir dann noch mit einem Wagen von Weisslauf oder sonst irgendwo in der Stadt in der Nähe mit dem Wagen dort rauf, aufs Dämmerlicht oder Dämmerstein. Dämmerstein, glaub. Und holen uns den dort auch noch. Ich werde es so probieren, je nach Tageszeit, wenn ich ankomme, am Tag werde ich einfach reinstürmen, werde ihn tot hauen und wieder wegrennen. In der Nacht werde ich es probieren mit Schleichen machen. Ihr seht nicht wie ein Pilger aus. Warum besucht ihr Ivarstatt? Ha! Soll man den Bogen ausnehmen, oder? So, das wäre der erste gewesen. Wie ihr seht, kann man das mit Schleichen sehr schnell machen. Und Leute, wir sehen uns beim nächsten Mal. Bis dann. Peace.